Wusstest du, dass man die Waschmaschinentür nach dem Waschgang zumachen sollte? Ich arbeite seit über 53 Jahren als Reparaturtechniker für die Waschmaschinen und sage es jedem: Nach dem Waschen die Tür niemals offen lassen. Fast jeder hat eine Waschmaschine zu Hause und fast jeder macht diese Fehler. Und hier ist der Grund. Ja, viele lassen nach dem Waschen die Tür offen zum Zugang zu Wäsche und zum Trommel. Aber darf man nicht tun. Täglich bekomme ich 50 bis 80 Aufträge. Ich frage die Leute: Haben sie die Tür offen gelassen? Und sie antworten: Ja, man hat mir gesagt beim Kaufen, da soll man das so machen. Aber das ist falsch. Schaut, was passiert. Nach dem Waschen öffnen wir die Tür. Das einzige, was offen bleiben muss, ist das Fach für Waschmittel. Die Tür aber muss geschlossen werden, denn die Feuchtigkeit, die nach dem Waschen bleibt, entweicht über die Türdichtung. Wenn man jedoch die Tür offen lässt, setzt sich die ganze Feuchtigkeit im Innenraum. Die Maschine beginnt zu rosten. Ja, genau, darum gehen eure Waschmaschinen so schnell kaputt. Also Tür schließen, Waschmittelfach offen lassen und abonnieren meinen Kanal.